8. Vorne. Limonade und Apfelkuchen. Das mit dem Kleinstadtcharme ist Bullshit. Nur Leute, die aus der Stadt fliehen, um sich hier zu verstecken. Ich kam ab und zu mit Jax und Lina her, um zu angeln. Wir haben nie etwas gefangen. Aber das war ihnen egal. Ein paar meiner schönsten Erinnerungen stammen von hier. Und meine schlimmsten. So, dän mer den Computer im Yachthafen hacken. Ja, hack ich den do. Damit er sei Geld los wird. Rays letztes Signal kam aus dem Yachthafen. Es ist nicht sicher, dass er dort ist, aber Du, wart einmal. ein Anhaltspunkt. Brauch ich jetzt mal en Drink. Sag jetzt nichts. Hör einfach zu. Die haben do eine Kneipe, wo is denn die? Do drin. Grüß Gott. Hi. Pass auf, Weißbier. Ich nehme meinen Beruf sehr ernst. Verschwenden Sie nicht meine Zeit. Geh weiter, Mann. Na gut. Aber die haben do Wucherpreise, gell? 10 Dollar für e Flaschen Bier. En Halsabschneider. Aber der frisch gestärkt. Ans Werk. Du, wart einmal, schalt das frei. Is freigeschaltet? Schon, oder? Warte, du warst mit ihrer Schwester essen? Ja, nicht so heiß, aber einen absolut perfekten Pass auf, der Computer. Sie saß neben mir und legte meine Hand zwischen ihre Beine. Wie krass. Natürlich war ich schon hart wie ein Laternenpfahl. Sie schiebt so die Hand in die Hose und Mann, hat einen guten Griff, während sie mit den anderen anstößt. Verdammt, das war schlampig, Pierce. Konzentrier dich. Okay. Irgendjemand muss doch hier den Reset-Code empfangen haben. Der Reset-Code. Wer is die Wann? En Sexualstraftäter. Sie ist eine Swingerin. Die schwingt ab und zu. Aha, er hat den Code. Das ist nicht lustig. Was ist das? Andere Angestellten. Hey, mach mir mal Platz hier. Wer? Mein Problem. Ja, richtig, aber kann ich da hingehen und... Oh, okay. Aha. Das stimmt. Richtig. Die Sally. Eine Meisterin im Tontaubenschießen. Jawohl. Passwort eingeben. Gut, geh mei. Hat sie Geld? Schon, gell? Jetzt nimmer. Jetzt hab sie. Kenny benutzt ein cTOS-Zentrum. Dann ist er doch noch im Spiel. Und es erklärt auch, warum er in Pawnee ist. Er bleibt an Blume dran, direkt unter ihrer Nase. Und jetzt müssen mer einen Turm infiltrieren. Mache mer. Mit der Harley. Will der jemanden umbringen? Ja, Mann. Jetzt sin mer im Geschäft. Der Turm. Aha, da hammer schon bei den Schlüsseln. Toll, schön. Hat ja ganz hingehaut. Beim Stunt. Du, wart einmal. Bevor ich da durchs Gelände gundelt, sollt ich vielleicht die Straß nemmen. Satellitenschüsseln. Sieht nach einer verlassenen CTOS-Station aus. Strom gibt es auch noch. Kenny hat es hier sicher benutzt. So, da muss ich erst einmal wieder die Tür entriegeln, gell? Wie meistens. Der Riegel, wo ist der? Das war der Lift. Da ist die gesuchte Antenne, aber der Schalter, da ist er. A Baby, Kinderspiel. Ja, Mann, soll das werden? Oh, der möcht ja. Wart einmal, möcht er durch? Scheiße, ein Riegel. Und der befindet sich. Wo zeigt er denn hin? Da geht er außi. Ich glaub, wenn ich mich recht erinnere, da muss ich irgendwie rundum, ha? Kann das sein? Schon, oder? Pass auf, jetzt zeig du auf. Okay, Mona, jetzt hammer. Da mal hinauf. Und dann saus ich jetzt. Wahrscheinlich da mi, ha? Trau dich. Jetzt kommen allerdings. Scheiße, Moni. Muss ich so machen. Moment, bleib da. Ich schätz mal, so is gedacht, oder? Aha, zeig das. Das is mal richtig. Scheiße. Da gibt noch einen weiteren Riegel. Mein Gott, schee, do is er. Oh Gott, ich hab's. So, das war jetzt der Riegel auf der anderen Seite. Das heißt, jetzt muss ich wieder rum. So, das heißt, jetzt fahren wir wieder da um. Dann dreh ich mich auf die andere Seit nochmal. Nicht das? So, dann sind sie wieder da rundum. Und dann unten rein. Da muss aber gelangen. Ja, Mann, jetzt haben wir erinnert. Oh Gott, du. Telefon wieder schluckt noch. So, das war der Schalter da hinten. Ja, da drunter. Geht das auf? Jawohl. Ja, Leute, wir haben's. Hat grad ein bissel gedauert. Chen, lass es uns angehen. Ich mach den Ping-Test. Wenn er ankommt, dann ist alles gut. Alles klar, Mann? Wo bist du? Im alten CTOS-Zentrum. Sag mir nur, ob es pingt. Okay, es geht los. Ping. Halleluja! Mein Freund, ich schulde dir einen Drink. Ich brauch keinen Drink. Ich hab 'ne Bar. Ah, stimmt. Jedediah's Bar. Das bist du. Jedediah. In diesem Fall schuldest du mir einen Drink, Kumpel. Also Jed ist der Besitzer von Jedediah's Bar. Pawnees liebstes Wasserloch. Vielleicht das einzige. Hoffentlich erwische ich ihn nüchtern.